Das ist jetzt wirklich eine Erinnerung, wo ich wie einfach passiv dabei habe, eben, dass alles für mich ist. Und das behaltet mich wirklich, bevor es kippt. So, also ich habe mehr bei vielen Sachen mehr Spielraum, zum zuerst reflektieren, bevor ich in einer alten Geschichte bin oder bevor ich in einer wiederholenden Situation mich wieder in der gleichen Situation befinde, wo dann eben wieder gleich abläuft. Und da finde ich schon cool, weil ich möchte das Leben auch einfach leben und nicht irgendwie mir müssen 16 verschiedene Listen in meinem Kopf inne haben und so, okay, was muss ich jetzt denken, damit ich mich rausholen kann, und was ist dort noch und was sollte ich machen? Und es tut für mich und ich sage jetzt mal ich möchte eigentlich das Beste und auch einmal die recherchieren, stopp, dass alles immer für mich ist, er tut schon sehr gut, weil es ist etwas, wo ich schnell verstanden habe, wo ich schnell irgendwie verinnerlicht habe, und es fühlt sich für mich gerade nicht notwendig an, noch tausend andere Sachen haben, weil es behaltet mich in den Gefühlen, wo ich aktuell bin, und tut mich nicht in alte hineinschiessen, dass ich nicht wieder alte Stories reproduziere, oder? Und das merke ich schon gerade jetzt, wenn ich es so anschaue, die letzten 2 Wochen, ist es mir schon auch besser gegangen. Jetzt habe ich gestern auch kurz nochmal so meine 5 Minuten gehabt. Meine 5 Minuten ist halt, ich gerade einfach eine Stunde liegen. Und nachher ist es mir aber auch wieder gut gewesen, oder? Ich habe mich dann schon während dem Liegen dreimal tief durchgeatmet und gesagt, eben, das wird seinen Grund haben. Vielleicht ist es jetzt einfach der Grund gewesen, dass ich Pause brauche. Ich habe jetzt dort drauf aber noch nicht eine Geschichte, wo ich kann sagen, hey, das gehe ich davon aus, ist es gewesen. Aber vielleicht habe ich einfach eine Pause gebraucht, weil ich halt lang, lang am Computer war und ja, mache meine 10% Pause nicht mehr so, sind ein bisschen untergegangen. Und ja, aber genau, so kann ich mich eigentlich recht fangen und der rate ja, oder? Ich meine, ich glaube, wir wollen alle mit möglichst wenig viel erreichen und ich glaube, das ist etwas, wo man mit möglichst wenig viel erreicht.